So, das ist jetzt hier der Kamin und unser Ofen, der zieht wunderbar, der zieht zu wunderbar und da soll jetzt dieser Zugbegrenzer eingebaut werden, dass der Zug hier optimaler funktioniert. Also als erstes werden wir jetzt mal messen, wo die Mitte des Schornsteins ist und dann werden wir das 40 Zentimeter, so ist die Angabe, über der Schornsteinsohle. So, da haben wir das jetzt mal eingezeichnet und da werden wir das jetzt auch einbauen. Ja, das geht auch wirklich gut voran. So, jetzt müssen wir noch den eigentlichen Schornstein noch durchbrechen und dann haben wir es gleich. So, das ist doch mal ein schönes Loch. Und jetzt gucken wir gleich mal, ob das da gut reinpasst, unser Einsatz. So, jetzt ist der Rahmen auch schon mal trocken drin. Jetzt alles sauber machen und dann wird er eingemörtelt. So, bevor wir das jetzt einbauen, muss das erstmal alles sehr schön hier nass gemacht werden, damit gleich auch der Mörtel gut hält. Muss das jetzt hier schön reichlich mit Wasser benetzt werden, damit der Mörtel auch gut hier halt findet. So, jetzt ist die Klappe eingeputzt. Jetzt müssen wir das Ganze ein bisschen trocknen lassen und dann gehen wir da auch am Ende nochmal ein bisschen mit Farbe drüber. So, super, funktioniert. Die Klappe gleicht jetzt den Druck im Kaminschacht aus und das Ergebnis ist dann ein hervorragendes Flammenbild und eine optimale Ausnutzung des Brennstoffs.